Servus, grüß euch und habe die Ehre. Ich begrüße euch zu einem neuen Video zu Division 2. Ich zeig euch heint ein Vindicator-Build, das, was ich glaub, gar net so schlecht worden is. Macht bis zu 1,8 Millionen Schaden, kann aa sei mehr, weil das Build, was ich jetzt da gemacht hab, ich hab noch net alle Teile auf Maximum gerollt, sagen wir's gleich einmal so. Ja, und ich denk, es is für einen, der wo gern Gewehr spielt, doch a gutes Build. Ich bin da so, soll ich sagen, net so fit mit dem Gewehr, ja. Ich stell mich extrem dumm an, weil ich einfach auf lange Distanz und mit dem Scope überhaupt net spielen kann. Also, ja. Aber es hat hiegehaut nach einigen Versuchen und drum stell ich das Build vor, weil ich find, ja, is machbar. Jeder sagt, die Vindicator is a Scheißdreck. Ich sag, na, gar net wahr. Da musst nur spielen können damit. Dann is das Ding gar net so schlecht. Also schaut euch das Video an und schreibt mir in die Kommentare, was ihr davon haltet, ob ihr damit spielt oder, ja, eher lieber net. Ja, wie man sieht, ich versuch mich da am defensiven Gameplay. Ja, was soll ich sagen, man sieht das selber, ich bin absolut da net so der Hit, weil ich überseh die Adds. Ja, und was vielleicht auch noch zu meiner Verteidigung dazu kommt, ja, das Wächter-Event is jetzt für das Build net wirklich so geeignet. Ja, da gibt's viel, viel bessere. Ich spiel das eigentlich mit meinem One-Shot-Build. Das funktioniert aber nur, wenn's Wächter-Event online is, also grad gespielt worden is. Und mit dem Ding geht es durch wie Butter. Und macht auch Spaß, viel mehr Spaß wie jetzt das da. Aber ja, wie gesagt, ich bin kein Gewehrspieler, sagen wir mal so. Das Build is auch dazu ausgelegt, immer in Deckung zum Sitzen. Hat den Vorteil, dass man dann schneller nachlädt und die Präzision der Waffe enorm zunimmt. Also die verzirkt dann nimmer, bleibt auf dem Punkt, wo man schießt, hat fast keinen Rückschlag nimmer. Also von dem her is das bestimmt net schlecht. Außer die Adds, wie wir sehen, laufen einfach davon, weil sie die Hosen voll haben. Aber ja, Geduld und Spucke und dann kriegt man sicher noch. Patsch, Ende. Ich bin die Feldwalzen und ich tät sagen, mir packen mer's. Ich muss mal auf meinen Discord hinweisen, Community Discord von einem Spieler, für einen Spieler. Haben wir mittlerweile schon einige Leute, einige gute Leute. Wir können alles spielen, was Division anbelangt, und haben auch noch da für ein paar andere Spiele. Das grad einmal dazu. Der Link is in meinem Banner im YouTube-Kanal. So, jetzt gehen wir aber dann zum Build und schauen wir uns mal die Gaudi an. Ja, starten dann wir mal mit der Spezialisierung Richtschütze. Dann haben wir da die Vindicator. Ja, Schaden gegen ungedeckte Ziele is bei mir net weiter aufgegangen wie auf 9. Ich weiß net, 10 sollten möglich sein. Beim Anvisieren wird ein zufälliger Gegner markiert und auf die Markierung sollte man schießen. Sollte angeblich 75 % Waffenschaden mehr haben, glaube ich aber net. Irgendwas mit 45 % gelesen. Nagelt's mich fest, ich weiß net, wie's. Ich hab jetzt das Build einmal so gebaut, wenn 75 is gut, wenn 45, passt's auch noch. Dann hab ich die Schildsplitterer drin, zwecks Gaudi an der Freud, perfekter Optimist. Ja, wenn man die Schnauze vom Scope voll hat, dann spielt man halt mit der Schildsplitterer, egal. Die Dinger sind jetzt halt Grupo Sombra, alles auf Rot, auf Chance, auf Crit-Chance. Dann ein Memento, ja, Chance auf kritische Treffer hab ich als Mod drin, Memento brauch ich auch nicht mehr erklären. Dann hab ich drin Ceska und da hab ich das Talent Geduckt drin. Ja, das ist immer, wenn man in der Deckung ist, haben wir 45 % bessere Waffenhandling. Bringt bei dem Build einiges, weil die Waffen sonst verzirkt wie Sau. Dann hammer Walker and Harris. Ja, aa widder alles uff rot. Ein rotes Bild. Hammer grad zwi blaue drin. Dann Picaros Holster. Ja, braucht ma aa net so stark erklären. Kennt aa schon jeder. Und dann hammer noch Gebet des Fuchses. Schaden gegen ungedeckte Ziele hat das Ding aus Zuckerl. Das kommt ma vielleicht so machen, dass Schaden des Fuchses statt Waffenschaden Rüstung damit drin is, dass ma drei blaue hat. Dann wird das Schild aa stärker, weil dann hätt ma praktisch auf Rang 4 zwo blaue, oa gelbs. Ja, wollen ma mal schauen. Granate und Pistole is dann eh wurscht. Spielen du ich's mit Schild und Drohne. Ich hab's aa mit der Spezialisierung Feuerwand probiert. Also mit dem Flammenwerfer. Es hat net so hiegehaut. Ich hab mich jetzt für die Variante da entschieden. Gibt's bestimmt einige. Ja, jetzt zeig ich euch noch ein bissel Gameplay. Das war's eh schon zum Build. Und man sieht sich. Pfiat euch, bis zum nächsten Mal. Ja, vor lauter Blöd wieder vergessen, natürlich, wenn euch das Video gefallen hat, lasst mal ein Abo oder ein Like da. Ich freu mich drüber. Bringt mich viere, kostet nix. Und ja, wenn net, dann halt net. Is mir aa wurscht. Also, jetzt aber wirklich, gell, schaut euch den Rest noch ein wenig an. Bin ein wenig umeinander gehupft, hab noch ein bissel was probiert. In dem Sinn, Servus dann.